So, Kinder, grüß euch. Juni-Update. Ich habe jetzt eine zweite Martina. Ich habe jetzt zwei Martinas. Die P2 kennt's schon. Und jetzt gibt's die Proelana. Und die haben ein Duett gemacht. Und es ist jetzt echt für mich, ich brauche das jetzt. Es muss mir irgendwas fertig werden. Ich gehe jetzt mit diesem Duett, das ist so ein bisschen, ich sage immer, Zigeuner-Disco-Sound, das ist auch wirklich elektronisches Schlagzeug und Computer-Road-Sound und unsere zwei Stimmen halt. Dienstag gehe ich zum Feiern ins Studio mischen. Mittwoch werden wir ein Video aufnehmen. Ich hoffe, dass das passt. Mit meinem Labelchef muss ich nur reden, ob der ein Single machen will mit mir. Ich brauche das jetzt echt. Irgendwas mal, dass irgendwas fertig wird einmal. 100.000 kleine Projekte und überall geht was weiter, aber nichts wird fertig. Und ja, ich freue mich echt schon und ich hoffe, das passt alles. Und echt, ich glaube, die Martina hat auch die volle Freude und sie hat das echt voll super eingesungen, weil es jetzt mehr geredet ist wie singen, aber das habe ich ihr gesagt, dass sie das tun sollte. Ja, echt cool. Und ich hab die voll Freude und sie hat auch die voll Freude, glaube ich. Und ich feiere es, zumindest hat er mich nicht gleich sofort aus dem Studio rausgehauen, wie ich da mitgekommen bin. Ja, und sonst, ich spiele jetzt in einer Band Bass und mir taugt so, ich wollte echt schon seit Jahren, möchte ich einmal in einer Band nur einen Part übernehmen. Ich will einfach nur zur Probe kommen und dort die Lieder proben und dann zu einem Auftritt kommen. Ja. Und also die Wahrscheinlichkeit, dass ich da jemanden finde, war echt sehr, sehr klein, weil ich erwarte mir dann auch, dass derjenige, der die Band halt dann macht, dass der was macht, ja. Dass sich der aktiv kümmert darum, dass da was passiert. Und ich mache aber nichts, ja. Ich spiele dort nur mit. Ich bin da gratis Musiker quasi und erwarte mir einfach nur, dass was passiert. Ja. Und weißt du, ich habe zwei Projekte, wo ich alles mache selber und ich will jetzt einmal einfach nur Musik machen, ohne alles andere, das geht außerdem nicht. Ich kann kein drittes Projekt machen. Es ist in Wirklichkeit so, dass die Indie-Band, dass ich da gar nichts tue, ne, seitdem ich das Calibrant-Ding mache. Und es ist echt cool, also die Wahrscheinlichkeit war so gering, dass das passt und war der volle Zufall. Und der Gerald macht dieses Wien ist Urarsch. Hauptsächlich ist das eine Spotify-Playlist. Und Veranstaltungen, zumindest geplant, jetzt Lockdown bedingt, natürlich alles abgesagt geworden. Aber er kennt ja aus, er kennt die Leute, zumindest weiß er, wer die Leute sind und ist engagiert und macht was und das ist echt cool. Das ist sowas, ich habe echt einmal gerechnet damit. Und echt taugt mir voll. Und sonst im ganzen Juni, Ungargrill war wirklich ein präsentes Thema. Ich muss dazu sagen, ich war vorher gar nicht oft im Ungargrill, ich glaube 10 Mal oder so. Aber sie haben mich halt dann so ins Boot geholt, die haben dann ein bisschen die Ideen, also die Köpfe zusammengesteckt und die Ideen gesammelt, dass man machen kann. Die Geschichte ist immer vielleicht für Leute, die nicht aus Wien kommen, das ist schon ein wichtiger Szenetreff für die Wiener. Also dort haben sie Bands gegründet und da sind Kinder gemacht worden und dann haben sie die Bands dort aber auch wieder zerstritten. Und wie gesagt, ich war da jetzt erst so in letzter Zeit ein bisschen involviert und wir haben halt viel gequatscht und geschaut, dass wir so Benefizgeschichten machen, wo wir halt bekannte Musiker reinkriegen, damit halt Leute kommen und spenden, ne? Damit man halt sich einen Umzug vielleicht leisten kann, falls sich irgendwas ergibt überhaupt und dann ein bisschen Medienrummel erzeugt. Also die Geheimhoffnung war, dass die Stadt Wien sich einfach stark macht. Ne? Ich meine, das ist Privatwirtschaft, du kannst nichts machen. Leider, das ist natürlich einfach, was die zwei asiatische Immobilienspekulanten, die verkaufen das halt jetzt einfach und verlängern den Vertrag nicht und fertig. Man hat jetzt ein bisschen gehofft, vielleicht ergibt sich irgendwas. Ja. Und da war vorgestern halt der letzte Tag, also gestern eigentlich, in Wahrheit, mit viel Schnapsel und viel Tränen. Und
das ist schon für mich so ein bisschen symbolisch der Anfang vom Untergang der Wiener Musikszene. Ja. Da nimmt man uns Wiener Musiker echt nicht nur symbolisch, auch wirklich real im Leben einen ganz, ganz wichtigen Bestandteil weg. Ja. Das ist schon. Ja. Und sonst, ich fahre endlich wieder mal auf Tour mit der Alicia heute, also jetzt dann bald, es ist 4 Uhr, bis der Deppert. Ich muss schlafen, gell. Aber nur, ich mache einen Film, ich mache einen Roadmovie. Nichts hackeln, nichts 10 Stunden Auto fahren und merchen und da Probleme lösen, sondern einfach nur, wir haben einen Spaß und ich filme das. Es wird so super. Die Alicia Edelweiss, habe ich das schon gesagt, oder? Der Fredel ist auch dabei, der Matthias, Sweet Sweet Moon heißt das Ding, der geilste Indie-Geiger Wiens. Der Lukas Lauermann ist dabei, super Cellospieler, den weiß ich noch nicht genau. Aber sie filmen lassen, weil wir den kennen nicht so gut. Beim Fredel weiß ich ja, der hat schon Ideen und gefreut sich schon, was wir morgen für ein Blödsinn machen werden vor der Kamera. Ja, ich sag's mir echt. Weißt du, nur so, ich will so die Band auf Tour, also im Bus und beim Essen und Backstage und Soundcheck und so weiter. Das ist der Plan. Roadmovie machen. Oh, ich muss jetzt echt schlafen gehen. Kinder, das war der Juni. Bis bald. Ciao.